Hallo Holzfreunde, sind euch die Holzpreise auch zu hoch? Wenn ihr wissen wollt, wie man auch ohne viel Geld und mit ein bisschen Geschick tolle Möbel bauen kann, dann bleibt dran. Ich baue mir ein Regalbrett aus Palisander. Da dieses Holz sehr exotisch und sehr teuer ist, werde ich das Regalbrett furnieren. Dazu schneide ich mir das passende Regalbrett aus 25 mm MDF zu. MDF benutze ich, weil es sehr formstabil ist. Als Presshilfe schneide ich mir noch 2 melaninbeschichtete Spanplatten zu. Das Furnier, was ich benutze, ist ein Echtholzfurnier aus Palisander, 0,7 mm stark. Wenn ihr die Bezugsquelle wissen möchtet, schreibt mir das bitte unten in die Kommentare. Jetzt wird das Furnier mit einem Anreißmesser oder Cuttermesser grob zurechtgeschnitten, jeweils ein Blatt für die Ober- und für die Unterseite. Zum Verkleben benutze ich ganz normalen wasserfesten Weißleim. Den trage ich mit einem Zahnspachtel gleichmäßig von innen nach außen auf. Damit sich das Regalbrett nicht verzieht, wird jetzt von beiden Seiten das Furnier aufgeklebt. Als Zulage fürs Pressen eignen sich die melaninbeschichteten Spanplatten. An diesen haftet kein Leim, sodass, wenn der Leim durchs Furnier durchschlägt, man alles wieder auseinander bekommt. Beim Pressen gilt, viel hilft viel. Je mehr zwingen, desto besser. Man lässt das Ganze am besten über Nacht trocknen. Jetzt schneide ich mit einem Cuttermesser grob die Überstände ab. Die Feinarbeit mache ich mit einer Einhandfräse und einem Bündigfräser. Jetzt kommen die Kanten dran. Damit hinterher alles natürlich aussieht, achte ich auf den Verlauf der Maserung. Für die Kanten wird jetzt wieder wasserfester Weißleim benutzt. Diesmal werden beide Teile mit Weißleim bestrichen. Bevor wir das Furnier auflegen, lassen wir den Leim antrocknen, bis er glasig wird. Jetzt nehmen wir ein handelsübliches Bügeleisen auf mittlere Temperatur und schmelzen damit den Leim etwas an. Das Furnier wird gleich haften bleiben.
Nach dem Trocknen schneide ich jetzt die Überstände des Furniers mit einem Stechbeitel. Eleganter geht sowas natürlich mit einem Furnierschneider. Jetzt alles wiederholen und alle sichtbaren Kanten furnieren. Wollt ihr noch mehr Videos von mir sehen? Dann haut doch mal auf den Abonnier-Button. Nach dem Schleifen könnt ihr das Holz ganz normal behandeln. Ihr könnt es ölen, wachsen oder mit Klarlack behandeln. Hier das fertige Ergebnis.